Und dir verzeihen? Was hätte ich dir zu verzeihen? Meinem Auftritt gestern? Ach das? Das ist nicht mehr wichtig. Nichts ist mal richtig zu spät. Unser kleines bisschen Glück vorbei. Nein! Ich weiß, gegen Rebecca komme ich nicht an. Sie ist zurückgekehrt. Wer denn je sehst du dich nach Rebecca? Niemand kann sie dir ersetzen. Du wirst immer um sie trauen. Darum wirst du mir nie gehören. Ich werf es dir nicht vor. Und ich will dich nicht teilen von Rebecca. Du musst mich gar nicht lieben, wenn ich nur bei dir sein kann. Wir leben und Haus zu geben. Ich reiß sie lustig die Beißen aus. Du nimmst sie zu sehr. Zu sehr. Rebecca. Nein. Ich habe es nicht geliebt. Was? Ich habe Rebecca gehasst. Sie war bösartig, gemein und durch und durch verdorben. Zur Liebe war sie gar nicht fähig. Keiner hat sie geschaut. Jeder Mann, der sie sah, war fasziniert, wie freundlich und charmant sie war. Aller führte sie mit das Licht, genau wie ich. Sie riefen ihr nach und umschärmten sie. Jeder war wie von Sinnen, genau wie ich. Kein Lächeln war jes und alt. Es nahm mir den Verstand. Vielleicht vergess ich ihr Gesicht. Jedoch ihr Lächeln vergesse ich nicht. Erinnere dich an die Fahrt in die Berge mit mir. Ich fuhr auch mit ihr auf die Höhen von Montenkao. Dort kam sie mir. Er ist nicht so genutzt. Ich schlag an dir vor, sei es nicht schlau. Ich betrüge dich weiter, doch ich spüle deine Frau. Aus Angst vor dem Skandal Lies ich mich ein auf den elenden Handeln. Scheidung war für die Dumitast Tabu. Die Familienehre war mir mehr wert als mein Stolz. Das wusste sie und entlast den Triumph. Kein Lächeln war nie so kalt. Es nahm mir den Verstand. Vielleicht vergess ich ihr Gesicht. Jedoch ihr Lächeln vergesst ich mich nicht. Zuerst tat sie ein Teil. Spielte die Ehefrau und merkte, ey, so wie es heute bewundert wird. Sass am Renoviert ist jetzt nicht das Werk von Rebecca. Doch dann lüht sie ohne jede Schwamme. Ihren Liebhaber ein. Hat ihr Butter aus die Nächte verbracht. Ich war an Teddy, doch ihr Blick war von Sport. Kein Lächeln war je so kalt. Einer ihr von mir kam. Bei ein Cousin von ihr, ein windiger Bursche namens Jack Verwelle. Ich kenne Verwelle. Er war hier, als du in London so tun hattest. Warum zum Teufel hast du mir das nicht erzählt? Ich dachte, es blieb ich wieder an Rebecca erinnern. Echt? An Rebecca erinnern? Einfach. Als ob das nötig wäre. An das Land kam sie heim aus London. Doch sie blieb nicht im Haus. Und als ich dem Brotshaus sah, war ich sicher, dass sie mit Verwerbung hier unten war. Genug ist genug, dachte ich. Und ging ins Bootshaus. Doch siehe da, Rebecca war er noch. Gelangweilt lag sie auf der Couch. Und der Aschenbecher voller Kippen stand am Boden. Sie war blass, scharf. Doch voll Hass. Ich sagte ihr, du möchtest dein verdammtes Versprechen. Du bist schamlos. Du treibst es in meinem Haus. So als ob es ein Bordell wäre. Da stand sie auf. Warf den Kopf zurück. Und sagte lächelnd. Was warst du, wenn ich ein Kind bekomm? Man wird denken, es war deins. Auf jeden Fall ist es meins. Und einer wird mehr, der ihm gehört. Deine perfekte Gottin, wird die perfekte Mutter sein. Und du spielst den Papa Als der perfekte Naht. Kein Lächeln war nie so kalt. So lächelte nur sie. Mir stinkt das Blut zu Kopf. Ich stich sie weg. Und sie stürzt und fehlen geht. Weiß nicht, wie es geschah. Zu lange, ich dachte, ich hält sie ab. Jedoch, sie war tot. Dann trug ich sie an den Rund und brachte sie nach unten. Dann fuhr ich das Boot hinaus und versendte es, woran es heute fand. Sie hat mich besiegt. Sie ging doch im Tod. Kein Lächeln sei nie so kalt. Bis sie haben wir den Staat. Es ist ihr Schenken, dass ich von ihm zieh, wohin ich auch geh. Kein Lächeln von dir. Kein Lächeln, mein Geh. Höchst du kalt. Warum hast du mich die Polizei gerufen? Es war doch ein Unfall. Oder? Ich weiß es nicht. Ich sprüge, ich weiß es nicht. Jetzt ist alles aus der Welt gerade geworden. Nein, Unsinn! Außer dir und wir weiß niemand auf der Welt, was wirklich geschehen ist. Und niemand wird es je erfahren. Schau mich an. Das Kind in deinem Augen ist verschwunden. Ja. Ich werde nie mehr ein Kind sein. Kannst du mir ins Gesicht sagen, dass du mich nachvollziehst? Ich liebe dich. Ich liebe dich so sehr. Ich liebe dich. Amen.